Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland Von Theodor Fontane Gelesen für LibriVox.org Von Claudia Salto Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland Ein Birnbaum in seinem Garten stand Und kam die goldene Herbsteszeit Und die Birnen leuchteten weit und breit, Da stopfte, wenn's mittags vom Turme scholl, Der von Ribbeck sich beide Taschen voll Und kam in Pandinen ein Junge daher, So rief er, Junge, wisst ihr ne Bär? Und kam ein Mädel, so rief er, Lüttirn, kum mein Röver, ik heb ne Birn So ging es viele Jahre, bis Lobesam, Der von Ribbeck auf Ribbeck zu sterben kam Er fühlte sein Ende Es war Herbsteszeit Wieder lachten die Birnen weit und breit Da sagte von Ribbeck Ich scheide nun ab Legt mir eine Birne mit ins Grab Und drei Tage drauf aus dem Doppeldachhaus Trugen von Ribbeck sie hinaus Alle Bauern und Bötner mit Feiergesicht sangen Jesus, meine Zuversicht Und die Kinder klagten das Herze schwer He ist tot nu, wer gift uns nu ne Bär? So klagten die Kinder, das war nicht recht Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht Der neue freilich, der knausert und spart, hält Park und Birnbaum strenge verwahrt Aber der Alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn, der wusste genau, was damals er tat, als um eine Birne ins Grab erbart und im dritten Jahr aus dem stillen Haus ein Birnbaumsprössling sprost heraus Und die Jahre gehen wohl auf und ab Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab Und in der goldenen Herbsteszeit leuchtet's wieder weit und breit Und kommt ein Jung übern Kirchhof her, so flüstert's im Baum Wisst du ne Bär? Und kommt ein Mädel, so flüstert's So spendet Segen noch immer die Hand des von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland Ende von Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Haveland Diese Aufnahme ist in der Public Domain